Terrasse und Blick vom Turm. Der Turm, in dem wir uns befinden, ermöglicht uns einen privilegierten Blick auf das Schloss und die Stadt Mora de Rubielos als Ganzes, aber es ermöglicht uns auch, die Landschaft und die Berge zu genießen, die die Stadt umgeben. In Richtung Osten finden wir zunächst den Berg, Enebral, neben dem Barranco de Maste Perales. Wir fahren weiter in Richtung Südosten mit den Gipfeln El Sombrero, Maste Salto und Hoya Quemada. An der Kreuzung mit dem Süden befindet sich der Alto Matanzas, gefolgt vom Casal und dem Canuelo, vor denen sich die Einsiedelei von San Miguel befindet. Wenn wir mit dem Panorama von Süd nach West fortfahren, finden wir die Sierra de Javelombre. Bereits im Westen, hinter dem Schloss, befindet sich der Gipfel El Morón und links davon der von Santa Barbara. Wir beenden diesen Panoramablick mit der Sierra de Guda im Norden.